So, Freunde, nach einer etwas längeren Zeit ist es mal wieder soweit für ein kleines Infovideo. Und ja, ich versuche mich wieder mal ein bisschen kurz zu halten. Und zwar, es geht um zwei besondere Highlights, die uns noch in diesem doch noch recht frischen Jahr erwartet. Und zwar die beiden Spiele Yu-Gi-Oh! Master Duels und natürlich Pokémon Legends Arceus oder Arceus, wie auch immer man das aussprechen möchte. Auf diese beiden Spiele möchte ich gleich noch zu sprechen kommen, die ihren Weg auf diesem Kanal finden werden. Zunächst aber mal noch eine kleine Info. Und zwar, die betrifft auch den Ablaufplan so nachher auch, aber es geht vor allem darum, wir haben ja nebst den aktuellen Projekten noch zwei pausierte Projekte. Und eines davon schmeiße ich jetzt mal raus, und zwar ist das Sword Art Online Realization Lycoris Let's Play. Weil das ist jetzt schon so lange her, seitdem die letzte Folge rauskam. Das war irgendwann August 2020. Und ich muss auch ehrlich gesagt zugeben, Motivation wäre vielleicht schon da, wieder zu zocken. Aber das Problem ist halt, ich würde vermutlich wieder von vorne anfangen. Einfach nur, damit wir wieder ins Thema reinkommen und so. Und deswegen, aber wir haben momentan auch so viele andere Let's Plays. Und ja, deswegen ist es jetzt Schwachsinn, das jetzt noch weiterhin auf pausiert zu stellen. Es ist einfach mal abgebrochen. Ich werde das Projekt selber, die Playlist, noch bestehen lassen. Auch die Videos. Das möchte ich erst dann entscheiden, wenn ich wirklich sage, hey, ich will jetzt nochmal zocken. Dann ist halt die Frage, zocke ich es wirklich nochmal komplett von vorne, also quasi einfach alle Videos löschen und nochmal neu aufnehmen. Oder ob ich dann einfach bei Part 19 quasi weitermachen würde. Aber eben, das ist noch Zukunftsmusik. Aber nur, falls euch in den nächsten Tagen nicht wundert, wenn dann plötzlich irgendwie das Ding dort fehlt. Die Playlist schmeiße ich insofern dort meiner Startzeit auf dem Kanal raus, aber generell selbst ist die Playlist schon noch vorhanden und die Videos. Das lassen wir momentan noch so. Und entscheide dann, wenn es soweit ist. So, dann kommen wir also zum aktuellen Uploadplan. Ja, momentan sieht der immer noch so aus wie auch schon vor ein paar Wochen, Monaten. Da hat sich nicht viel geändert. An diesem Wochenende ist zwar ein bisschen was Spezielleres, und zwar Yu-Gi-Oh! Legacy of Duelist Link Evolution fällt dieses Wochenende aus. Weil ich habe mir diese Woche, so frech war ich, einfach mal die Zeit genommen und ein anderes Yu-Gi-Oh! Spiel getestet. Ja, die Rede natürlich von Yu-Gi-Oh! Master Duels, was enorm viel Bock macht, muss ich zugeben. Ich muss mich schwer am Riemen reißen, ständig wieder daran zu zocken. Und vor allem auch, weil so verdammt viele Karten drin sind. Hey. Auch die Götterkarten, dazu dann gleich mehr. Denn ja, ich habe halt auch mal ein Let's Show-Video aufgenommen. Eventuell sogar der Start eines einen Let's Plays, also sprich Part Nummer 1 von dem her. Das dürft gerne ihr entscheiden. Das Video selber kommt morgen und es ist etwa eine Stunde lang und so, also wie in gewohnter Manier bei mir, sobald es irgendwie Let's Show, Let's Test geht, dieses plötzlich ein Video eine Stunde lang. Und ja, könnt ihr gerne auch Kommentare da lassen und so und euer Feedback. Bin ich sehr gespannt darauf, ob ihr der Meinung seid, hey, geiles Yu-Gi-Oh! Spiel, macht das bitte weiter, zockt das bitte weiter. Wir müssen halt schauen, wie wir es mit Yu-Gi-Oh! Legacy of Duelist machen, weil ich möchte es nicht abbrechen, da habe ich gar keinen Bock drauf. Vor allem, weil wir schon relativ weit gekommen sind. Ich könnte mir mal vorstellen, dass wir künftig am Wochenende halt beides bringen. Zum Beispiel samstags kommt Legacy of Duelist Link Evolution und am Sonntag würde Master Duel kommen. Da finden beides vielleicht länger, also statt immer auf 20 Minuten geachtet, dann vielleicht 30 bis 40 Minuten. Vor allem, da wir halt bei Legacy of Duelist auch mal ein bisschen vorwärts kommen. Wir sind zwar da storymäßig Kampagne in der 3. Staffel, im Abschluss. Und Staffel 4, 5, 6 sind, glaube ich, jetzt im Vergleich dann nicht mehr so lang, aber trotzdem, es zieht sich halt auch da ein bisschen wie ein Kaugummi. Trotzdem würde ich nicht irgendwie das letzte Spiel abbrechen oder so. Ich möchte es schon gerne durchzocken. Aber ich glaube, die Chance ist hoch, dass wir Legacy of Duelist Link Evolution nur offline zocken, nur die Kampagne. Und dann sagen, jo, war schön, aber online muss nicht mehr sein, weil jetzt haben wir Master Duels. Aber eben, das hängt alles ein bisschen davon ab, auch von eurem Feedback ab morgen, also wenn das Video morgen dann kommt und also Sonntag, 30. 11. Sage ich schon, 30. Januar. Mann, ich habe ein Durcheinander mit den Tagen im Jahr gar nicht, ich habe mit dem Monat aber plötzlich ein Durcheinander. Schlimm. Aber erst letztens auf eine Rechnung plötzlich Dezember draufgestimmt, dachte mir, hey, ist doch Januar. Alter. Okay, gut, anderes Thema. Das nochmal soweit dazu. Also morgen neues Let's Show, neues Yu-Gi-Oh! Spiel angetestet.
Bin sehr gespannt, wie ihr es findet und ob wir das regelmäßig zocken sollen. Dann, ja genau, deswegen fällt Arno morgen aus, weil Yu-Gi-Oh! Video so lange ist und Arno ist mittlerweile auch relativ lang geworden und so. Aber deswegen heute Arno, also am Samstag heute Arno und morgen dafür nicht. Und Legacy of Duels, Link Evolution dann nächste Woche auch wieder. Also in der Hinsicht ändert sich der Ablaufplan noch nicht. Aber was die Woche selbst betrifft, könnte sich ab nächsten Montag ändern. Was heißt könnte? Es wird sich ändern. Und zwar geht es um Pokémon Legenden Arceus. Erst einmal, wir haben erst vor kurzem ein neues Pokémon-Spiel bekommen mit dem Remake der 4. Generation. Ich muss zugeben, ich bin da nicht so gehypt gewesen wie ursprünglich gehofft. Ich zock's zwar jetzt privat gerade wieder ein bisschen weiter. Auch wieder wegen Pokémon Legenden Arceus, um da wieder ein bisschen reinzukommen und so. In gewissen Dingen haben mich dann aber das Remake der 4. Gen doch gestört und deswegen habe ich es noch nicht Let's Played. So. Jetzt Pokémon Legenden Arceus habe ich, ich nehme jetzt das Video jetzt heute Freitag auf, ja, also zumindest am Freitag habt ihr jetzt bekommen. Also mit dem Start zum Release wurde jetzt noch nichts, aber ich dachte mir, komm, das letzte Pokémon-Spiel hast du nicht gezockt und zockst dafür das jetzt. Und das würde am Montag losgehen. Ich hoffe, ich schaffe es, dass es Montag bis Freitag jeweils ein Video kommt. Das ist aktuell mal mein Ziel. Wir können später vielleicht mal gucken, ob wir es irgendwie anders aufteilen pro Woche. Aber aktuell ist mal Montag bis mit Freitag jeweils ein Video. Warum das Ganze? Wir haben ja Zelda Skyward Sword HD und noch Tales of Arise. Beide Spiele machen ihm noch Bock, gar kein Thema. Zelda Skyward Sword HD habe ich aber auch schon fast fertig aufgenommen. Da fehlt noch der letzte Tempel und der Endboss, dann ist es durch. Und ich glaube, wir sollten bis Ende Monat, ja gut, also ich sag mal so, ich habe bis Ende Februar Folgen aufgenommen. Vermutlich wird es irgendwie bis Mitte März werden. Bis das Spiel hundertprozentig durch ist. So. Da ich aber ebenso schon vorab aufgenommen habe, ist es gar kein Problem, das auch zu terminieren und so und zu sagen, hey komm, das bleibt so wie es ist, einfach Montag, Mittwoch, Freitag jeweils eine Folge Zelda, Dienstag, Donnerstag weiterhin jeweils eine Folge von Tales of Arise. Auch da habe ich noch einiges auf Vorrat, das müsste, wenn diese Liste stimmt, und da habe ich momentan so meinen Zweifel, aber wenn das stimmt, müsste sogar bis auch Ende Februar reichen. Das heißt, ich hätte wiederum jetzt auch genug Zeit, um Pokémon Legenden Arceus aufzunehmen. Und wie lange das dauert, weiß ich halt auch noch nicht. Ja, natürlich gibt es ein paar Infos, die ich jetzt spoilermäßig schon vorher aufgegriffen habe. Ich möchte das hier dazu noch nichts sagen. Ich kann einfach so viel schon mal versprechen, dass es ja... Was heißt versprechen? Hoffen. Ich hoffe, dass es interessant wird und ja, vor allem ist spannend, was die Story betrifft auch, weil da ist immer noch ein bisschen im Hinter, noch nicht so ganz klar und da will ich mich auch nicht spoilern lassen, bin ich wirklich gespannt, wie das Ganze funktionieren soll. Aber soweit einfach mal die Info für euch. Am Montag ein leicht genannter Ablaufplan. Zelda und Tales of Arise bleibt so wie es ist. Neu hinzu kommt Pokémon Legenden Arceus. Damit haben wir jetzt wirklich die ganze Woche über täglich 2 Videos. Und am Wochenende wie gewohnt Yu-Gi-Oh! Und Anno. Ich habe hier explizit jetzt Yu-Gi-Oh! Geschrieben, nicht mehr Legacy of a Duelist, weil eben es könnte sein, dass wir auch Master Duels reinpacken. Also insofern haben wir am Wochenende, Samstag, Sonntag einfach einen Slot für Yu-Gi-Oh! Und einen Slot für Anno. Was ich da halt für Videos reinpacke, das sehen wir dann. Jo, soweit so gut, würde man sagen. Das war's fürs Erste. Alles weitere Videos sind noch in der Schwebe, also weitere Let's Plays. Geht natürlich auch ein bisschen darum, irgendwie auch ein neues Zelda-Spiel und so, sprich Breath of the Wild 2. Natürlich erst noch offiziell released und angekündigt werden. Soll zwar dieses Jahr noch kommen. Aber ich persönlich tendiere eigentlich eher dazu, dass also nach Ende von Zelda Skyward Sword kommt erstmal nichts Neues, weil da wird im Prinzip das Slot wieder von Pokémon Legenden Arceus gefüllt. Aber der Nachfolger von Tales of Arise wird vermutlich Kingdom Hearts sein. Also sprich die Reihe natürlich. Wir haben ja Kingdom Hearts 1.5 plus 2.5 Remix Collection komplett durchgezockt. Das heißt, es wäre jetzt die 2.8 Edition dran und dann natürlich Kingdom Hearts 3. Aber ich würde gerne mit 3 doch weitermachen. Ich glaube, nach Tales of Arise wäre ein guter Zeitpunkt. Jo, das soweit dazu. Alles weitere dann, wenn es wieder soweit ist. Ich sage vielen Dank fürs Zusehen und hoffentlich
Habt ihr viel Spaß mit den neuen Videos und ich sage bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.